Sali zusammen und herzlich willkommen zu Ich frage Basel Style da. Teil 10 eigentlich, aber los geht's. In welcher Stadt steht die Schweizer Botschaft? Bern. Welches Basler Hotel ist teurer, Le Trois Rois oder das Drei Königs? Das Französische. Das Französische. Also das Drei Königs nicht? Nein. Also das Le Trois Rois. Ja. Wenn ein großer Kreis 360 Grad hat, wie viel Grad hat ein halb so großer Kreis? 90 Grad? Und wenn du einen Kreis nebenan hast, der halb so groß ist, wie groß ist er denn? 180. 180? Ja. Nee, 90. Ne, 180. Fanta hat mir gestern ein Päckchen geschickt. Ich weiß nicht, ob ich für die muss irgendeine Werbung machen oder so, aber ich, mal gedacht, ich zeige euch jetzt mal eine leere Flasche von denen. Mega fruchtig, mega geil. Geht sie immer schön fort. In welcher Stadt steht die Schweizer Botschaft? Bern. Wo? Bern. Was ist die Hauptstadt von Amerika? New York. Ein Bauer hat 10 Hühner. In der Nacht kommt ein Fuchs und frisst alle außer eins. Wie viel hat er denn noch? 10. Wenn ein großer Kreis 360 Grad hat, wie viel hat denn ein halb so großer Kreis? 180 Grad. Wenn man nochmal einen Kreis hat, der halb so groß ist wie 180 Grad, wie viel Grad hat der denn? 90. Welches Basler Hotel ist teurer? Das Le Trois Rois oder das Drei Königs? Ich würde mal sagen, das erste, weil sich teurer anhört. Le Trois Rois, Ja, hört sich teurer an. einfach weil es französisch ist. Ja. Wenn ein Bauer 10 Hühner hat und über die Nacht frisst der Fuchs alle außer eins, wie viel hat er denn noch? 9, 9. Wenn ein großer Kreis 360 Grad hat, wie viel Grad hat denn ein halb so großer Kreis? 180. Wie viel Grad hat denn ein halb so großer Kreis? 180. Zu wie viel Prozent ist eine neue Halbliterflasche gefüllt? 50%. Was ist die Hauptstadt von Amerika? Ja, die Hauptstadt von der USA. New York. Was denkst du, welches Basler Hotel ist teurer? Das Le Trois Rois oder das Drei Königs? Das Drei König. Wieso? Vom Namen her oder wieso ist Ja. Also Drei Königs tönt schon teurer als Le Trois Rois. Ja. Welches ist das beste Süßgetränk? Fanta. In welcher Stadt steht die Schweizer Botschaft? Zürich. Aus was besteht die Milchstrasse? Aus dem. Wie viele Päpste kann es gleichzeitig geben? 12. Und Bundesräte? Vier. Wenn ein grosser Kreis 360 Grad hat, wie viel hat denn ein halb so grosser? Ja, die Hälfte. Wie viel Grad in dem Fall? Wie viel? 180. 180 Grad. Zu wie viel Prozent ist eine 0,5 Liter Flasche gefüllt, wenn du sie im Laden kaufst? Zu 0,5%. Also, nein. Zu 0,5 Liter. Das heisst, wie viel Prozent? 50. Aus was besteht die Milchstrasse? Es ist nichts. Ist nichts. Also die Milchstrasse gibt es eigentlich gar nicht. In welcher Stadt steht die Schweizer Botschaft? In Bern? Bern? In Bern. Zürich? In Bern. Und was für Farbe hat das Basler Wappen? Weiß und blau. Yo, salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Ich frag Basel. Es schaut mir jetzt alle blöd an, weil ich rumschreie. Welches Basler Hotel ist teurer? Le Trois Rois oder das Drei Königs? Das ist das Gleiche. Wenn ein großer Kreis 360 Grad hat, wie viel Grad hat ein halb so großer Kreis? 360 Grad. Nee. Das ist 360 Grad, das ist ja ein ganzer Kreis, ne? Ein ganzer Kreis hat immer 360 Grad. Ja, ne, ich kenne. In welcher Stadt steht die Schweizer Botschaft? Bern. Was denkst du? Also, ja, in verschiedenen Ländern.